Hallo liebe Kinder, wir waren ja noch zum zweiten Mal am selben Tag in der Kirche. Und warum, das könnt ihr hier schon ein bisschen sehen an meiner Rückwand. Wir haben nämlich Geräusche gehört und haben gedacht, oh, was ist denn da los? Erst haben wir uns nicht reingetraut, weil wir dachten, da ist vielleicht Gottesdienst. Aber dann haben wir doch ganz leise die Tür aufgemacht und ihr könnt jetzt sehen, was wir da erlebt haben. Da saß der Mann an der Orgel und hat gespielt. Cool. Aber dann hat er zwischendrin ganz komisch gespielt. Ihr müsst mal zuhören. Wir haben erst überlegt, was ist das für ein Lied? Ganz seltsam hat er gespielt. Und dann sind wir natürlich zu dem Mann hingegangen und haben geschaut, was der da macht. Und der hat ganz viel erzählt und erzählt. Und haben gesagt, wir verstehen ihn gar nicht. Oh, dann hat er gemerkt, dass wir Deutsch sprechen. Und dann hat er auch Deutsch gesprochen. Ja. Und dann hat er erzählt, dass ihm da was in den Kamin gefallen ist. Wusstet ihr, dass eine Orgel sogar einen Kamin hat? Macht die Tasten, dann spielt die Note. Das hört mich wieder auf, ne? Aus welcher Gegend seid ihr? Freiburg, Münstertal. Aus dem Münstertal. Ja, Ein Elsass. nee. Habt ihr auch ein Münstertal? Wir haben auch ein Münstertal. Ja, hört man nicht da. Seht ihr, hier könnt ihr ein bisschen lauter spielen, denn hier ist die Furnitur und das. Geht jetzt gar nicht mehr. Da muss man da ziehen und dann kommt der Ton. Da ist Ja, es aber der kaputt. Ton kommt, der sollte aber nicht kommen, weil die Note hat keine Taste mehr. Okay. Die ist mir ins Kamin gefallen. Jetzt muss ich noch den Kamin bitte nicht filmen. auf. Das ist keine Referenz. Da ist es in den Kamin gefallen, da unten. So. Kann mal passieren bei so einer alten Orgel, ne? Der Mann war so nett und hat uns so viel erzählt. Toll war das. Vielen Dank. So ein netter Elsässer. Aber es heißt sowieso, so kommen sich auch immer noch an. Hier soll sie nicht sagen. Ja. Und dann schlagte der Blitz ein auf diese hohe Orgel. Und dann dachte ich, jetzt ist der Moment. Und dann wieder diese Orgel, weil keine in der Kirche ist. Dann haben wir auch ein Keyboard gespielt vor ein paar Jahren. Das war von aber in der gleichen Zeit war diese Kapelle, wo ich Ihnen gesagt habe, die Sinkirin-Kapelle, fertig. Sie wollten ein Fastfood machen da drin, also die Statuten aber was alles nicht anbelangt, ist raus. Besser kann diese Die ist kaputt, die schöne Orgel. Die romanische Kirche, da waren wir gerade, und da drüben ist die gotische Kirche Saint-Georges. Mama, bedeutet doch bei dieser Kirche die Orgel kaputt wäre, dann
Ja. Er hat gesagt, die Orgel haben sie gerade geputzt und in Ordnung gebracht. Das hält jetzt wieder für 15 Jahre, hat er gesagt. So war das. In der romanischen Kirche war die dunkle Orgel ganz kaputt. Bei der anderen war eine Note in den Kamin gefallen. Und in der gotischen Kirche, da haben sie gerade die Orgel wieder heile gemacht. Ich sage jetzt vor allem vielen Dank an den netten Organisten aus Sélestat. Viele Grüße aus dem deutschen Münstertal. Und ich sage Tschüss, bis zum nächsten Mal. Eure Frau Lila. Danke.